A lot to me that all of you are here today. Thank you. Am Anfang des Jahres haben wir euch unsere Vision für dieses Jahr 2019 vorgestellt. In the beginning of the year, we introduced you to the vision we had for this year 2019. Uns war auf dem Herzen das Wort gesund sein. The word healthy, to be healthy, was on our hearts. Ein gesundes Leben mit Gott zu führen in allen Lebensbereichen. To live a healthy life with God in every area of our lives. Und das meine ich jetzt nicht nur auf einer körperlichen Ebene, And I don't just mean like physically, sondern mehr auch ausgeglichen sein, reif sein, fruchtbar sein, ganz sein. but I mean balance. I mean mature, whole, and fruitful. Zum einen im Umgang mit sich selbst, The way you treat yourself, aber auch dann im Umgang mit anderen Menschen. but also the way you treat other people. Und genau darüber wird diese Serie in den nächsten Wochen, Predigtserie, gehen. And this is what this sermon in the next few weeks is going to be about. Denn wir sind der Überzeugung, dass ein gesundes Leben nur mit Gott möglich ist. Because we are convinced that a healthy life is only possible with God. Liebe Frauen, My dear women, heute wollen wir uns etwas mehr mit den Männern beschäftigen. today we're going to focus a tad bit more on the men. Keine Sorge, ihr werdet genug angesprochen werden. Don't worry, we're going to talk to you as well. Wenn es mir nicht gelingt, dann nächste Woche. And if I don't manage today, I'm sure next week we'll hear about that. Healthy man, ein gesunder Mann sein. Healthy man, to be a healthy man. Was zeichnet einen gesunden Mann aus? Das ist die Kernfrage heute. The core question for today is what marks a healthy man? Und weil ich gerade vor kurzem Vater geworden bin, eines kleinen Sohnes, habe ich die Ehre, heute anfangen zu dürfen. And because Fabi just became dad of a little boy, he has the honor of starting today. Ich habe mich schon vorher gefragt gehabt, als wir erfahren haben, dass wir einen Sohn erwarten werden, was ist eigentlich typisch männlich? Ever since we learned that we were going to have a little boy, I started to ask myself the question, what does it mean to be a man? Was ist typisch Mann? What is typical for a man? Keine einfache Frage, wie ich finde. I think it's not an easy question, Gerade weil sich ja diese klassische Rollenverteilung aus den letzten Jahrhunderten immer mehr auflöst. especially since the classical roles, gender roles that have been prevailed over centuries are kind of dissolving. Also noch eine viel wichtigere Frage für uns heute. So the question becomes even more important for us today. Ich glaube, dass wir Männer in einer Krise sind heutzutage. I believe that men are in the middle of a crisis today. Wir Männer wissen oft nicht mehr, was typisch Mann ist. We kind of don't know anymore what it means to be a man, what Was is typical for men, Was uns ausmacht, wer wir sind. who we are. Und das liegt nicht nur dran an den ganzen Weichmachern im Wasser, And that's not only because of all the softeners in the water, sondern auch natürlich durch die Gesellschaft. but also because of society. Männer müssen immer sensibler werden, gefühlsbetonter, einfühlsamer. Men have to become more sensitive, more sensible, more led by their emotions, Und dann am besten noch 10 Stunden am Schreibtisch einfach sitzen. and then work 10 hours in front of a desk. Was die Männlichkeit vieler Männer betrifft, ist sie eingesperrt wie ein wilder Löwe im Käfig. When it comes to the manliness of a lot of men, it is trapped like a lion in a cage. Gezähmt und dressiert, Männchen zu machen. It's been tamed and it's been trained to just sit up at ready. 2, 3 Leute haben das Wortspiel verstanden, sehr gut. In English, it doesn't work. Ja, deswegen, sag es mal auf Deutsch, weißt du. Also Männer sind dazu da, einfach nur noch Performance abzuliefern, Leistung zu bringen. So men are there to be ready to give a performance, to really be at point. Und wir wollen uns heute 3 Punkte angucken, die uns helfen können, aus diesem Käfig auszubrechen. And we want to look at 3 points today that could help us to break free from this cage. Falls mir das heute nicht gelingen sollte, Männer, And in case I'm not going to manage today, guys, wir haben in 4 Wochen eine Männerkonferenz, 4 weeks from today, we have a men's conference. wo es unter anderem auch um diese ganzen Themen gehen wird. Und wer sich noch nicht angemeldet hat, darf das gerne noch tun. Where all of these topics will be touched upon again. And if you've not yet signed up for it, do it. Also sehr empfehlenswert. Really recommend that. Wir wollen uns heute König David genauer anschauen. We want to have a closer look at King David Denn today. über ihn heißt es, dass er ein Mann nach dem Herzen Gottes war. Because about him, the Bible says he was a man after God's heart. Und es ist doch eigentlich erstaunlich, wenn man sich sein Leben anguckt. And that is kind of surprising if you look at his life. Ein Mann, der seine Ehe gebrochen hat. He was an adulterer. Ein Mann, der das verheimlichen wollte.
trying to cover it up. Und dann noch einen Mord in Auftrag And gegeben then hat. actually told somebody that he had to go kill somebody else to cover that up. Selbst Jesus hat sich nicht dafür geschämt, Sohn Davids genannt zu werden. But not even Jesus was ashamed to call himself a son of David. Wir hätten vielleicht das über einen Hiob gesagt, Maybe we would have said that about Job, über einen Henoch oder einen Daniel. Enoch, or Daniel, Aber ja, bei denen war halt mehr oder weniger alles in Ordnung. Ja? because they kind of had their lives in order. Doch wir lernen schon hier, dass Gott irgendwie einen anderen Blick auf die Menschen hat. But we learn here that obviously God has a different focus on people. Dass die Wahl dann auf David viel liegt, bestimmt auch an seinem Herzen. That David was chosen has probably a lot to do with his heart. In der Bibel ist es so, dass man mit dem Herzen denkt und Entscheidungen trifft, nicht mit dem Kopf. Mit dem Herzen macht man In es. the Bible, we see that with your heart you think and make decisions, not only with your mind. Also war in Gottes Augen Davids Herz was ganz Besonderes. So, in the eyes of God, the heart of David was something very special. Ein ehrliches Herz, das dann aber auch mit Sünde bedeckt worden ist. An honest heart that was covered with sin. Wir merken schon, dass David kein perfektes Leben geführt hat. We notice David did not lead a perfect life. Was war es dann, was ihn zu dem Mann nach dem Herzen Gottes machte? So, what made him into a man after God's own heart? Das waren seine innersten Motive, seine Haltung. It was his inmost motives, the way he behaved himself, Wahrscheinlich seine tiefe Liebe zu Gott. and probably his deep love for God. Denn diese Liebe hat dann auch alles andere, alle herausragenden Fähigkeiten, Charaktereigenschaften in seinem Leben erst sichtbar gemacht. Because this love made all his really great character traits visible. Weil er seine Identität als Mann, als Vater, als König von Gott abhängig gemacht hat. Because his identity as a man, a father, and a king was dependent on God. Wir springen gleich in eine bekannte Geschichte rein. I want to jump right into the middle of a well-known story, David gegen Goliath. David and Goliath, Klein gegen groß. small against big. Man könnte vielleicht auch sagen, als Vergleich, weil ich fast 2 Meter bin, ich gegen meinen kleinen Sohn. So imagine Fabi with his almost 2 meters against his little boy. Und dieser Punkt oder diese Veranschaulichung, dass David mit einer Steinschleuder diesen Riesen bezwungen hat, das führt uns jetzt zum ersten Punkt. And this idea, this image of how David came to overcome this giant, this is the point of our story. Ein Mann nach dem Herzen Gottes vertraut Gott, dem alle Dinge möglich sind. A man after God's own heart trusts in God, with whom all things are possible. Die damalige Situation war folgende. The situation back then was as follows. Die Philister sind aufgebrochen und in den Kampf gezogen gegen die Israeliten. The Philistines got up and went into battle against the people of Israel. Und bevor sich die Männer die Köpfe eingeschlagen haben, And before it got to battle, ist der beste Mann von den Philistern, den Goliath, aufgestanden und hat den besten Mann von den Israeliten zum Duell the herausgefordert. best man of the Philistines, Goliath, got up and he challenged the best man of the Israelites. Wer dieses Duell gewinnen würde, der würde die ganze Schlacht gewinnen. And they said whoever would win this duel would win the battle. Goliath, so heißt es in der Bibel, ein Mann fast von einer Höhe von 3 Metern. Goliath, the Bible tells us, was almost 3 meters tall. Das sind jetzt nicht ganz 3 Meter, That's not quite 3 meters, ja, aber ihr könnt es euch but you grob get the vielleicht idea. vorstellen. Ich bin 2 Meter fast und dann weiß nicht, 60, 80 Zentimeter, ja, Thomas? Ja, genau. Also noch ein bisschen größer, als ich jetzt hier gerade stehe. So a bit taller than Fabi is standing up there. Und es ist, glaube ich, ganz natürlich, dass viele von den Männern, von den Israeliten total Angst hatten. And it's pretty normal for a lot of the Israelites to be pretty much afraid of that. Von manchen heißt es, sie sind sogar geflohen nach Hause. Of some, it is said that they actually ran away. Was wäre deine Reaktion gewesen? What would your reaction have been? In und durch solche Herausforderungen werden wahre Helden erst geboren. In and through such challenges, true heroes are born. Und ich glaube, ein Held zu sein, das ist der Wunsch vieler Männerherzen. And to be a hero is the longing of a lot of men's hearts. Ein Held für seine Frau zu sein. To be a hero for your wife.
Ein Krieger, der für seine Werte aufsteht und kämpft. A warrior who stands up for what he believes in and fights for it. Und in diesem Fall von David ein Mann, der gegen den Feind Gottes aufsteht, ein Mann, der für sein Land kämpft. And in the case of David, a man who gets up to fight against the enemy of his God, who fights for his country. Aus Angst, nichts zu tun, einfach wieder nach Hause zu gehen und abzuwarten, das war der einfache Weg, den ja viele gewählt haben von den Israeliten. The easy way would have been out of fear to simply do nothing, to turn around and go home. And a lot of Israelites chose that way. Niemand von den ausgebildeten Soldaten hat es gewagt, den Kampf aufzunehmen. Not one of the trained soldiers dared to pick up that battle. Es brauchte einen kleinen Hirtenjunge, They needed a little shepherd boy der einfach kurz mal seine große Brüder besuchen wollte. who was actually only there to visit his older brothers. Ich habe mich gefragt, was hatte er, was die anderen nicht hatten? I asked myself, what does he have what the others didn't have? Er hatte ein festes Vertrauen in die Größe des Gottes. He trusted in the greatness of his God. Als er vor König Saul war und seinen Kampfversuch rechtfertigen wollte, hat er Folgendes gesagt. When he was standing in front of King Saul and had to explain why he wanted to try this battle, he said the following. Steht in 1. Samuel 17. We find that in 1 Samuel chapter 17. Wer keine Bibel dabei hat, der kann gerne mit mir hier an der Leinwand lesen oder auch bei unserer App YouVersion sind wir auch wieder live. If you don't have a Bible with you today, you can read up here on the screen or you can read along in your YouVersion Bible app. We are there under live events. Da sagte David, dein Diener hütet die Schafe für seinen Vater. Wenn dann ein Löwe oder Bär kam und ein Lamm aus der Herde packte, lief ich ihm nach, schlug auf ihn ein und riss es aus seinem Rachen. Wenn er mich dann angriff, packte ich ihn am Bart und schlug ihn tot. So hat dein Diener Löwe und Bären erschlagen. Diesem unbestrittenen Philister soll es genauso ergehen wie einen von ihnen. Denn er hat das Heer des lebendigen Gottes verhöhnt. Und Jahwe fuhr David fort, der mich aus den Klauen von Löwen und Bären gerettet hat, wird mich auch aus der Hand dieser Philister retten. Gut, sagte Saul, dann geh, Jahwe sei mit dir. But David said to Saul, your servant used to keep sheep for his father. And when there came a lion or a bear and took a lamb from the flock, I went after him and struck him and delivered it out of his mouth. And if he arose against me, I caught him by his beard and struck him and killed him. Your servant has struck down both lions and bears, and this uncircumcised Philistine shall be like one of them, for he has defied the armies of the living God. And David said, the Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear will deliver me from the hand of this Philistine. And Saul said to David, go, and the Lord be with you. Wir können hier raushören, dass David Gott als einen Gott erlebt hat, der rettet, der befreit. We can read in here that David experienced the Lord as a God who delivers and saves. So wie Gott David bisher immer wieder bewahrt und beschützt hat, so glaubt David, wird er es auch jetzt in dieser Situation tun. As God had continuously protected and saved David in the past, David believed God would do it again. Das heißt, er hat vertraut auf dieses beständige Wesen, das Gott ist. So he has full confidence in this never-changing way of God. Weil er damals treu war, wird er auch jetzt treu sein. Because he has been faithful in the past, he will be faithful now. Auch dann, als er vor Goliath stand, hat Goliath ihn eigentlich ausgelacht. And as he's standing in front of Goliath, Goliath is actually mocking him. Ich habe mir dann so gedacht, David hat sich bestimmt gedacht, warte mal, wer zuletzt lacht, lacht am besten. And I thought to myself, David was probably thinking, he who laughs last will laugh the longest. Und auf dieses Lachen von Goliath hat David Goliath Folgendes ins Gesicht gesagt. And as an answer to this mocking laughter of Goliath, David said the following. Das ist genau immer noch im 1. Samuel 17, ein paar Verse weiter. We're still in 1 Samuel 17, just a few verses further down. David rief zurück. Du kommst zu mir mit Kurzschwert, Spieß und Langschwert. Ich aber komme zu dem Namen Jahwes, des Allmächtigen, des Gottes, der Herr Israels, den du verhöhnt hast. Jahwe wird dich heute in meine Hand geben. Ich werde dich erschlagen und dir den Kopf abhauen. Und die Leichen des Philisterheers werde ich heute noch den Vögeln und den wilden Tieren zum Fraß vorwerfen. Die ganze Welt soll erkennen, dass Israel einen Gott hat. Und diese ganze Menge hier soll sehen, dass Jahwe weder Schwert noch Spieß braucht, um sein Volk zu retten. Denn Jahwe bestimmt den Kampf. Und er wird euch in unsere Hände geben. Then David said to the Philistine,
You come to me with a sword and with a spear and with a javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defied. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you down and cut off your head. And I will give the dead bodies of the host of the Philistines this day to the birds of the air and to the wild beasts of the earth, that all the earth may know that there is a God in Israel, and that all his assembly may know that the Lord saves not with sword and spear, but the battle is the Lord's, and he will give you into our hand. Ich finde, man merkt hier richtig, wie Davids Selbstbewusstsein aus dem Text rausspringt eigentlich. I Gell? think you can feel how the self-confidence of David jumps out of this passage at Und you. dieses Selbstbewusstsein ist eigentlich die Folge von seinem Gottvertrauen. And his self-confidence is possible because of the way he trusts God. Er weiß, Gott steht hinter mir und er kämpft mit mir. He knows God is right behind him, fighting with him. Das ist seine Basis. That is his foundation. Das gibt ihm Mut aufzustehen, voller Stärke, That gives him the courage to stand up strong, gerade wenn es kein anderer tut. especially when nobody else is doing it. Ich glaube, solche selbstbewussten Männer brauchen wir heute. I believe these kinds of self-confident men we need today. Solche Männer mit so einer Klarheit und so einer Vision, die sind so anziehend. Men like this, with such clarity and such a vision, draw people in, Nicht nur für Frauen. not only women. Ich glaube, das brauchen wir heute. We need this today. Männer nach dem Herzen Gottes zeichnen sich so aus, dass sie in Gottes Vertrauen haben und dadurch ein starkes Selbstbewusstsein. Men after the heart of God are defined by this. They have a strong confidence in God and therefore a strong self-confidence as well. Wir finden hier auch ein schönes Prinzip, wie David mit Problemen, mit Herausforderungen umgeht. We also find here a great principle how David treats challenges. Er flüchtet nicht voller Angst zu Gott und beschreibt ihm, wie groß seine Not ist. He doesn't fearfully run to God, describing to him how great the challenge is, Sondern er geht zu seinen Herausforderungen, zu seinen Problemen, guckt ihm im Gesicht und sagt ihm, wie groß sein Gott ist. but he goes to his challenge, faces it, and tells the challenge how great his God is. In solchen Situationen müssen wir uns immer wieder daran erinnern, wer Gott ist. In situations like that, we have to remind ourselves who God is Und wie er sich gezeigt hat in seinem Wort, in der Bibel. and how he revealed himself in his word in the Bible. Denn wir vergessen das leider so schnell immer wieder Because unfortunately, we forget this very quickly. und tun dann gar nichts voller Angst wie die Soldaten im Heer. And fearfully, like the army of the Israelites, resort to be doing nothing. David blickt auf das Richtige. David has the right focus. Er fährt Mut und legt dann richtig los. He experiences the courage and then he goes into it. Paulus drückt es in Römer 8:31 ein bisschen anders aus. Paul says it slightly different in Romans 8:31. Was wollen wir hier noch zu sagen? Ist Gott für uns? Wer kann dann gegen uns sein? What else shall we say about this? If our God is for us, who can be against us? Das ist wichtig zu sagen, wenn Gott auf deiner Seite ist, dann ist die wichtigste Person des Universums auf deiner Seite. This is what I want to tell you today. If God is by your side, the most important person in the universe is right next to you. Das bedeutet nicht, bitte nicht falsch verstehen, dass dann alles immer gut läuft, dass ich Erfolg haben werde, wie ich es erwarte. Don't get me wrong. This doesn't mean that everything will always go smoothly, perfectly, and nothing will ever go wrong. Was es bedeutet ist, am Ende wird alles gut. It means that in the end, it will all turn out well. Also das gibt mir solch ein Selbstbewusstsein, wenn ich das so höre und gelesen habe. Hearing and reading this gives me a lot of self-confidence. Zuversicht, egal in welcher Situation ich gerade stecke. I can be confident no matter what situation I'm in. Ich hoffe, davon spürst du jetzt auch etwas. And I hope that you feel some of this as well. Was hat David eigentlich dazu bewegt, aufzustehen gegen Goliath? What led David to standing up against Was Goliath? war seine Motivation? What was his motivation? Seine Motivation war, dass Goliath immer wieder Israel und vor allem Gott beleidigt haben. His motivation was that Goliath was continuously taunting and mocking Israel and the God of Israel. Das löste etwas in ihm aus. That did something to him. Ich würde es mal eine heilige Unruhe vielleicht nennen. I would call it a holy unrest. Diese Ungerechtigkeit ließ ihn aufstehen. This
unrighteousness made him stand up. Er konnte nicht eher ruhen, bis sich das geändert hat. He was not able to sit down again until this had changed. Und dafür war er bereit, alles zu geben. And he was willing to give everything for that. Und so glaube ich auch, dass es in unserem Leben Dinge gibt, so eine heilige Unruhe, die Gott ganz bewusst nicht hineingelegt hat. And I believe that in our lives, there are things that lead to this holy unrest for us that God specifically put into you. Etwas, was du so unerträglich findest, wenn du es siehst, dass du gar nicht anders kannst, als etwas dagegen zu tun. Something that when you see it, when you look at it, you find so unbearable that you have to do something about it. Vielleicht sind es Kinder in Not. Maybe it's children who suffer. Vielleicht sind es verschiedene Ungerechtigkeiten, gegen die du vorgehen musst. Maybe it's different kinds of injustice that you have to deal with. Was ist das in deinem Leben? What is it in your life? Was lässt dich so aufstehen, dich motivieren zu kämpfen? What leads you to stand up and motivates you to fight? Bei mir sind es eigentlich Menschen, die Jesus noch nicht kennen. For me, that's actually people who don't know Jesus. Das ist meine heilige Unruhe, Menschen zu helfen, Jesus kennenzulernen. This is my holy unrest, to help people get to know Jesus. Sonst wäre ich nicht hier. Otherwise, I wouldn't be here. Liebe Frauen, My dear women, lasst eure Männer für euch kämpfen. allow your men to fight for you. Lasst sie für die Dinge kämpfen, die ihnen wichtig sind. Allow them to fight for the things that are important to them. Stellt euch nicht in den Weg, Don't block their path. denn eigentlich wollen sie für euch und nicht gegen euch kämpfen. Because they want to fight for you and not against you. Feuert uns an und ermutigt uns. Encourage us. Gebt uns nicht auf. Don't give up on Und us. gebt uns auch mal wieder die Möglichkeit zu kämpfen. And every once in a while, give us the opportunity to fight. Denn ich versichere euch, wenn ihr einen Mann nach dem Herzen Gottes habt, dann geht es eurer ganzen Familie gut. And I promise you that if you have a man after God's own heart, your whole family will profit from it. Nach den 5 Sprachen der Liebe empfinden Männer am meisten sich geliebt, wenn Frauen es durch Worte ausdrücken. According to the 5 love languages, it is said that most men feel the most encouraged by encouraging words from their wives. So ist es auch bei mir. Ich fühle mich kaum ermutigter, wenn meine Frau mich einfach anspornt, weiterzumachen, Gas zu geben. And it's the same for me. I feel the most encouraged when my wife says encouraging words to me and challenges me to continue. Ein Mann nach dem Herzen Gottes vertraut Gott, dem alle Dinge möglich sind. A man after God's own heart trusts into the God with whom all things are possible. Also Männer, steht auf und kämpft. So men, get up and fight, Besonders, wenn kein anderer an euch glaubt oder die Situation hoffnungslos ist. especially when nobody believes in you or the situation seems Stellt euch den hopeless. Herausforderungen trotz eurer Angst. Face the challenges in spite of your fear, Denn Gott ist auf eurer Seite, dem alles möglich ist. because the God with whom all things are possible is right by your side. Kommen wir zu meinem zweiten Punkt heute. I would like to get to the second point today. Ein Mann nach dem Herzen Gottes hat tiefe Männerfreundschaften, die von Ehrlichkeit und Liebe geprägt sind. A man after God's heart has deep friendships with other men that are marked by honesty and love. Ein Mann Gottes umgibt sich mit Männern, die ihn schleifen und prägen, voranbringen. A man of God is surrounded by men that sharpen him and help him to develop. In Sprüche 27,17 heißt es, Eisen schärft Eisen, ebenso schärft ein Mann den anderen. In Proverbs 27:17 it says, iron sharpens iron, and in the same way one man sharpens another. Wenn ich so zurückblicke auf mein Leben, dann gab es immer wieder Männer in meinem Leben, die mich sehr herausgefordert haben, an denen ich wachsen durfte. When I look back through my life, I can see again and again different men that challenged me and that helped me to develop my character. Die mehr in mir gesehen haben als ich. Men who saw more in me than I did, Die mir geholfen haben, meine Ecken und Kanten ein bisschen runter zu machen. who helped me to soften some of my rough edges. Das tat oft weh, ja, aber es war im Nachhinein genau richtig. Often that was painful, but looking back, it usually was the right thing. Und in solchen Freundschaften habe ich so oft Gottes Reden vernommen wie kaum sonst. And in friendships like that, I heard God speak more often than in any other situation.
Es gibt ein weit verbreitetes Phänomen unter uns Männern. There is a widespread phenomenon among men. Wir können Stunden und Stunden miteinander Zeit verbringen, We can spend hours upon hours together ohne darüber zu reden, wie es uns eigentlich geht without talking about it, how we feel, und was uns bewegt. or what's going on in our Da lives. sind wir ziemlich gut drin. We're pretty good at this. Man will Stärke zeigen und den anderen nicht so sein gebröckeltes Herz zeigen. Because you want to appear strong and you don't want to reveal to others how crumbled down you feel on the inside. Aber auf diese Weise wird man nicht geschärft. But this way, you're not being sharpened. Dazu erforderlich ist es, sein Herz zu öffnen. It is necessary for this to open your heart. Und das können wir vor allem von David auch lernen. Er hatte eine tiefe Freundschaft zu Jonathan. And we can learn this from David as well. He had a deep friendship with Jonathan. Lasst uns mal lesen, wie die Bibel das beschreibt. Let us have a look at how the Bible describes this. 1. Samuel 18. In 1 Samuel 18. Das ist direkt nach dem Sieg über Goliath. This is right after the victory over Goliath. Nach diesem Gespräch fühlte sich Jonathan innerlich stark mit David verbunden. Er gewann ihn so lieb wie sein eigenes Leben. Saul nahm David von diesem Tag an ganz zu sich und ließ ihn nicht mehr zu seiner Familie zurückkehren. Jonathan schloss einen Freundschaftsbund mit David, weil er ihn lieb hatte wie sein eigenes Leben. Dabei bezog er Mantel und Rüstung aus und begleitete David damit. Er schenkte ihm sogar sein Schwert und seinen Bogen und seinen Gürtel. As soon as he had finished speaking to Saul, the soul of Jonathan was knit to the soul of David, and Jonathan loved him as his own soul. And Saul took him that day and would not let him return to his father's house. Then Jonathan made a covenant with David because he loved him as his own soul. And Jonathan stripped himself of the robe that was on him and gave it to David, and his armor, and even his sword, and his bow, and his belt. Ich behaupte einmal, dass jeder Mann sich nach solch einer Freundschaft eigentlich sehnt. I make a bold statement saying that this is the kind of friendship that every man longs for. Jemand, vor dem man laut denken kann, Somebody that you can think out loud with, wo man ehrlich sein kann, authentisch, where you can be honest and authentic. der einen mit seinen Fehlern annimmt, Somebody who takes you in with all your mistakes, aber auch den Mut hat, diese Fehler anzusprechen. but also has the courage to confront you with your mistakes. Eigentlich steht ja wörtlich im Urtext, dass Jonathan sich an Davids Seele kettete. It says in the original text that Jonathan chained himself to David. Ich glaube kaum stärker, also man könnte es kaum stärker ausdrücken, was die für eine Verbindung gehabt haben müssen. You can hardly express it any stronger what kind of connection those two men had. Beide gehen durch dick und dünn zusammen, They go through thick and thin kämpfen für together. dieselbe Sache. They fight for the same thing. Jonathan hält selbst zu David, als sein Vater ihn eigentlich umbringen lassen will. Jonathan remains by David's side when his father is trying to kill David. Um noch eins oben drauf zu setzen, er liebt ihn so sehr, er schätzt ihn so sehr, dass er selbst bereit war, seinen eigenen Thronanspruch zurückzustellen und David den Vortritt zu lassen. He loved David so much that he was willing to step down from his claim to the throne and to follow David as the anointed king. Mit wem umgebe ich mich? Who do I surround myself with? Wen lasse ich in mein Herz schauen? Who do I allow to look into my heart? Lasse ich überhaupt jemanden in mein Herz schauen? Do I actually allow somebody to look into my heart? Ein Mann, A man? nicht nur eine Frau. Not only a woman. Der wilde Löwe im Käfig braucht auch andere Löwen, um auszubrechen. The wild lion in the cage needs other lions to help him break out, Gerade wenn sie schon weiter sind oder vielleicht schon ausgebrochen sind. especially if these lions have already made it out of the cage. Vielleicht sitzt du jetzt hier und sehnst dich nach solch einer Freundschaft. Maybe you're sitting here and you feel like you're longing for a friendship like that. Dann frag mal bei Gott, wer könnte das sein? Wen kannst du mir vielleicht schenken? Wen legst du mir aufs Herz? Then ask God, who could this be? Who could you lead into my life? Who could you give me for this? Sucht nach solchen Herzensbeziehungen. Look for relationships on a heart-to-heart level like this. Männer, fördert es sie und bewahrt sie. Men, really keep them close. Und unternehmt was zusammen, weil das schweißt zusammen. And, do something together because that actually helps you to be together. Liebe Frauen, And my dear women,
Wir Männer brauchen dazu oft immer ein bisschen einen Anstupser. Sometimes men need to be pushed to their luck. Hiermit habt ihr die Erlaubnis, das zu tun in meinem Namen. And I give you permission to do that. Bitte räumt uns auch immer wieder Zeit ein, solche Freundschaften pflegen zu können. Please also give us room and time to nourish friendships like that. Und wenn euer Mann, euer Freund noch keine solche Beziehung habt, dann betet dafür. And if your friend, your husband doesn't have relationships like that, pray for them. Ein Mann nach dem Herzen Gottes hat tiefe Männerfreundschaften, die von Ehrlichkeit und Liebe geprägt sind. A man after God's heart has deep friendship with other men that are marked by honesty and love. Mein dritter Punkt heute. My third point today, Ein Mann nach dem Herzen Gottes macht Gott in seinem Leben groß, egal was es kostet. a man after God's heart makes God great in his life, no matter the cost. Vielleicht merkt ihr, dass das schon ein bisschen einhergeht mit dem ersten Punkt. And you probably noticed that this fits together with the first point. Wenn ich Gott nämlich kennengelernt habe als jemand, der vertrauenswürdig ist, Because if I know God as somebody who's trustworthy, wenn meine Identität von ihm abhängt, dann lebe ich auch für ihn. when my identity is dependent on Him, then I live for Him as well. Gott mit seinem Sein zu dienen, ihn groß zu machen als Mann, unabhängig davon, was andere sagen. To serve God with my being as a man, no matter what others say about this. Der König David hatte die Ehre, die Bundeslade, die für Gottes Gegenwart damals stand, nach Jerusalem zu holen. King David had the honor to carry the Ark of the Covenant, that was the presence of God, into Jerusalem. Wir haben schon ein bisschen was eigentlich davon gesungen vorhin. And we sang about this earlier in one of the songs. Denn vor lauter Freude hat David ist aufgestanden, hat sich vor die Bundeslade, vor diesen Triumphzug gestellt, hat seine Königskleider ausgezogen und hat ein Priesterwand angelegt. Because out of pure joy, David got up, he took off his kingly robes and put on the robes of a priest, and he got in front of the march, the triumphal march that was carrying the ark. Und hat einfach getanzt. And he started dancing. Vielleicht so wie wir vorhin oder im Anschluss. Maybe like some of us earlier, or maybe some of us later. Seine Frau, die Michal, die schaut aus dem Palast zu His wife, Michal, looks out of the palace, und hat sich geschämt für seinen Mann, für and ihren Mann, she was embarrassed für diese Freizügigkeit by the way he behaved und das noch vor dem einfachen Volk. in front of all the common people. Lasst uns mal ein interessantes Ehegespräch hören. So let's listen into an interesting marriage conversation. 2. Samuel 6, 20 bis 23. 2 Samuel 6, verses 20 to 23. Als David hineinkam, um seinem Haus den Segensgruß zu bringen, kam ihm Michal, die Tochter Saus, entgegen und spottete. Wie würdevoll hat sich der König von Israel heute benommen, als er sich vor den Frauen seiner Diener schamlos entblößte, wie es sonst nur das niedrigste Gesindel tut. Doch David erwiderte: Vor Jahwe, der mich deinem Vater und allen seinen Nachkommen vorgezogen hat, der mich zum Fürst über sein Volk Israel gemacht hat, ja, vor ihm will ich tanzen. Und ich will mich noch geringer als dieses Mal machen und auch vor mir selbst niedrig erscheinen. Aber bei den Frauen, von denen du sprichst, werde ich zu Ehren kommen. Michal, die Tochter Saus, blieb ihr Leben lang kinderlos. And David returned to bless his household. But Michal, the daughter of Saul, came out to meet David and said, How the king of Israel honored himself today, uncovering himself today before the eyes of his servants, female servants, as one of the vulgar fellows shamelessly uncovers himself. And David said to her, It was before the Lord who chose me above your father and above all his house, to appoint me as prince over Israel, the people of the Lord. And I will celebrate before the Lord. I will make myself yet more contemptible than this, and I will be abased in your eyes. But by the female servants of whom you have spoken, by them I shall be held in honor. And Michal, the daughter of Saul, had no child to the day of her death. Wir sehen hier direkt zwei verschiedene Wahrnehmungen, zwei verschiedene Blickwinkel. We see two different perceptions, two different ways of looking at this. Während Michal, die Frau von David, ihn vor den Knechten vor den Frauen der Knechten wahrnimmt und verurteilt, While Michal sees him in front of the wives of the servants and judges him, tanzt David eigentlich nicht vor ihnen, David is not actually dancing for them, sondern vor seinem Gott, but he's dancing for the Lord, in Gottes Gegenwart.
in God's presence. In Michals Augen ist es eine Schandtat, was hier David tut. Michal is embarrassed by what David is doing. Sich auf die Stufe zu stellen der ganz einfachen Leute. To step down and to be on one step, on one level with the most common of the people. Das macht man doch nicht als König. As a king, you don't do that. Doch David war das völlig egal, But David didn't care was andere über ihn gedacht haben, sogar was seine Frau in diesem Fall über ihn gedacht hat. what others thought about him and even what his wife thought about him in Es this war ihm case. hier wichtig, was Gott über ihn denkt. What was important for him was what God thinks about him. Nämlich ihn zu ehren und groß zu machen. He wanted to honor him and to glorify him. Sein Ansehen, seine Stellung war ihm zweitrangig. The way he was seen, his position, was of second importance to him. Und interessanterweise hören wir am Ende in seiner Antwort auch heraus, And in the end of his answer, we can also hear dass gerade weil er das so gemacht hat, er angesehen sein wird beim Volk. that because he did it like this, he would be perceived highly by the people. Ein König, der sich mit seinem Volk identifiziert. A king who identifies with his people. Ein Mann, der andere dazu bewegt, Gott zu loben. A man who motivates others to worship God. Ich glaube, das gilt auch für uns Männer. And I believe this is true for us men as well. Denn dafür wurden wir nicht nur Männer, sondern auch wir Frauen geschaffen. Because that is what not only the men, but also the women were created for. Ein Leben mit Gott zu führen, ihn zu kennen und das Leben zu genießen. To live a life with God, to know him and to enjoy him. Und das eben vor der Welt, vor allen anderen. And that in front of everybody. David tat hier eigentlich das Gegenteil, was wir häufiger tun. David did exactly the opposite of what we do very often. Um unser Selbstwertgefühl zu erhöhen, stellen wir uns ja oft besser dar, als wir sind. To make ourselves feel better, we usually try to present ourselves better than we are. David definiert sich jetzt eben nicht als König, was so leicht gewesen wäre. David doesn't define himself as a king, which would have been easy here. Über seine Stellung, über sein Ansehen, über die Gesellschaft, His position, the way he's perceived in society, über seine Leistung, what he achieved, sondern wer er in Gott ist. but who he is in God. Und dadurch ist er dann auch frei von Minderwertigkeitsgefühlen. And because of this, he can be free from every feeling of unworthiness. Und kann sich auch so annehmen, wie er ist mit seinen Fehlern. He can receive himself the way he is. Er muss sich nicht mehr besser darstellen. He doesn't have to act better than he is. Und das nenne ich eine wirkliche Freiheit, die es nur bei Gott zu finden gibt. And that is a true freedom that we can only find with God. Ein Mann nach dem Herzen Gottes macht Gott groß in seinem Leben, egal was es kostet. A man after God's heart makes God great in his life, no matter the cost. Liebe Frauen, My dear women, manchmal machen wir Männer einfach etwas anders als ihr, sometimes men do things differently than you. da wir ein bisschen anders ticken. Because, we are wired differently. Bitte ertragt uns und liebt uns trotzdem. Please bear with us and love us anyways. Auch wenn ihr nicht immer alles versteht, warum wir, weshalb, wieso etwas tun. Even if you don't always understand why we do things the way we do them. Helft uns vielmehr zusammen, gemeinsam Gott groß zu machen. Help us together make God great. Meine Frau sagt manchmal zu mir, My wife sometimes says to me, ach, du bist so ein komischer Mensch. "You're such a weird guy." Mittlerweile habe ich verstanden, was das bedeutet. I understood now what she means with that. Ich liebe dich so, wie du bist. I love you just the way you are. Könnt ihr gerne fragen. You can ask her. Lasst uns nur ganz kurz ins Neue Testament schauen. Let's have a quick look into the New Testament. Denn Jesus hat was Ähnliches gesagt wie David. Because Jesus said something quite similar to what David said. In Matthäus 23,12 In Matthew 23:12, sagt er, denn wer sich selbst erhöht, wird erniedrigt werden. Und wer sich selbst erniedrigt, wird erhöht werden. whoever exalts himself will be humbled, and whoever humbles himself will be exalted. Indem David es vorgelebt hat, hat er einen großen Hinweis gegeben auf jemand, der sein Nachfahre sein wird. By living this out the way he did, David gave a huge hint to somebody who would follow after him.
Sohn Davids, Sohn Gottes, es geht hier um Jesus. the son of David, the son of God, Jesus. Denn Jesus hat etwas Ähnliches gemacht, noch viel größer in seiner Auswirkung für uns heute. Because Jesus did something similar, but with much larger consequences for us today. Gott in der Person Jesus hat das Königsgewand, die Königskleider ausgezogen. God, in the person of Jesus, took off the kingly robes. Gab seine Herrlichkeit auf, ist auf diese Welt runtergekommen, He gave up his glory and stepped down onto this earth um ganz nah zu sein bei uns. to be all close to us, Berührbar, spürbar, erlebbar. touchable, feelable, so that we can feel him, that we can experience him. Ja, leider waren wir vor 2000 Jahren nicht dabei. Unfortunately, we weren't there 2,000 years ago, Aber die Leute, die es erlebt haben, die haben das für uns aufgeschrieben. but those that experienced it, they wrote it down for us. Augenzeugen, ein Matthäus, ein Johannes, ein Lukas. Matthew, John, Mark, Luke, eyewitnesses of what had happened, Und viele mehr. and many more. Jesus ging sogar noch einen Schritt weiter als David. Jesus even went a step further than David. Gott identifizierte sich so sehr mit uns Menschen, God identified so strongly with us humans, liebt uns mit unseren ganzen Fehlern, loved us with all our mistakes, dass er da bereit war, alles zu geben, that he was willing to give everything, damit wir, Mann und Frau, so that we, men and women, eine Beziehung zu Gott führen können. can have a relationship with God. Gott hatte eine solche heilige Unruhe für uns Menschen, God had such a holy unrest for us people dass er nicht anders konnte, dass er alles versuchte, um dich und um mich nach Hause zu sich zu bringen. that he couldn't help it, that he tried everything to get you and me home. Er starb als Verbrecher am Kreuz. He died as a criminal on the cross. Nicht, weil er ein Verbrecher war, nicht, weil er es verdient hatte, Not because he was a criminal, not because he deserved it, sondern weil es unser Platz eigentlich gewesen ist. but because it was supposed to be our place. Ein Platz voller Scham, A place of embarrassment, ein Platz voller Schande, a place of shame, Schwäche, Gottesferne, weakness away from God, Zerbrochenheit. brokenness, Ja, auch der Platz des Todes. a place of death. Das ertrug Jesus für dich, Jesus suffered through this for you, dass du ganz werden kannst. so that you can become whole. Ein Mann, eine Frau nach dem Herzen Gottes zu werden, To become a man or a woman after the heart of God, gilt es, das, was Jesus getan hat, anzuerkennen. we have to receive what Jesus did, Ihm und das, was er gelehrt hat, zu glauben. to believe in him and the things he taught. Glauben bedeutet Vertrauen. To believe, faith means to trust. Und dann das, was er für dich getan hat, in Anspruch zu nehmen. And then to receive that which he did for you. Denn so werden wir dann zusammen mit Jesus in Gottes Gegenwart, so wie David, tanzen können. Because this way, together with Jesus, we will be able to dance in front of God, just like Voller David. Freiheit. Full of freedom, Und zwar für immer, forever, bis über den Tod hinaus. beyond death. Willst du diese Person heute nicht kennenlernen, Don't you want to meet this person today? die bereit war, alles für dich zu geben? The person who was willing to give everything for you? Ich kann mir keinen logischen Grund vorstellen, warum man diese Person nicht kennenlernen will. There is no logical reason that I can imagine why you wouldn't want to know this person. Zumindest so eine Neugierde zu haben, herauszufinden, wer war dieser Jesus, wer ist diese Person. At least having some kind of curiosity to figure out who this Jesus was. Deswegen habe ich Theologie zum Beispiel studiert, weil es einfach so eine Freude ist, diese Person besser kennenzulernen. That's why I studied theology, because it is such a joy to get to know this person better. Willst du diese Person heute kennenlernen? Do you want to get to know this person today? Vielleicht sitzt du auch hier und fühlst dich so gar nicht richtig als wirklichen Mann. And maybe you're sitting here and you don't really feel like a man today. Vielleicht weißt du nicht, wer du bist, hast gar kein Selbstvertrauen und fühlst dich minderwertig. Maybe you don't really know who you are. Maybe you're lacking self-confidence or you feel like you're not enough. Dann will ich dich heute einladen, ein Kind Gottes zu werden. Then I want to invite you today to become a child of God. Denn all das, was du brauchst zum Leben, das findest du bei ihm. Because everything you need for your life, you find with him. Wonach du dich sehnst, auch. Everything you're longing for as well. Wenn du Jesus heute kennenlernen möchtest, dann werde ich gleich mit uns zusammen für dich beten.
If you want to get to know Jesus today, then I would love to pray with you in just a minute. Vielleicht bist du auch heute Morgen hier und sagst, hier Fabi, ich bin dieser Löwe im Käfig. Maybe you're here today and you say, you know what, Fabi, I'm this lion in a cage, Der sich nach dieser Freiheit sehnt. longing for this freedom. Dann ist dein erster Schritt, ja, das erstmal dir einzugestehen, das zu erkennen, dass du im Käfig sitzt. Then your first step is to admit that you are caught up in a cage. Und der zweite, dein Vertrauen auf Gott zu setzen. And the second, to put your trust in God. Weg von Goliath zu blicken auf Gott. To refocus away from Goliath and onto God. Und das wollen wir im Gebet dann auch gleich zusammen tun, dieses Vertrauen aussprechen. And we want to do that in prayer, to speak out this trust. Und dabei wird dir dann auch gerne das Gebetsteam gleich helfen. And our prayer team will love to support you in that. Vielleicht wurde auch in dir heute eine Sehnsucht geweckt, so eine tiefe Freundschaft zu entwickeln. Maybe a longing was awakened within you to develop a deep friendship. Dann komm mit Gott ins Gespräch. Then start talking to God. Nutz die Zeit gleich nach der Predigt, wo wir eine Gebetszeit haben, wo wir eine Lobpreiszeit haben, einfach mit ihm zu reden. Take advantage of this time right after the sermon where we have a time of prayer to speak to him. Und liebe Frauen, diese Aufrufe, Gebetsaufrufe gelten natürlich auch für euch. And my dear women, all of these prayer invitations are for you as well. Auch ihr könnt hier nach vorne an die Seite kommen und für euch beten lassen. You can come to the front or to the sides and have somebody pray for you. Und wenn ihr als Frau einen Mann habt, einen Freund habt, der vielleicht auch heute hier ist, And if you have a friend or a husband who is here today, dann nutzt doch die Gelegenheit, liebe Frauen, betet für ihn. then use this time, dear women, and pray for them. Für das, was ich versucht habe heute zu sagen. For that which I tried to say today. Denn wir wollen ja alle zusammen, Männer, Frauen, nach dem Herzen Gottes sein. Because we all together want to be men and women after God's heart. Wir wollen jetzt zum Gebet, zum Abschluss kommen. Ich bitte euch noch, mit mir aufzustehen. We want to come to prayer and to closing. I ask you to stand up with me. Lass uns beten. Let us pray. Himmlischer Vater, danke, dass du hier bist. Heavenly Father, thank you that you are here. Dass du den himmlischen Platz aufgegeben hast und Mensch geworden bist. That you gave up your heavenly place and became man Um mir ganz nah sein zu können. to be close to me. Jesus, es gibt Leute hier, die dich noch nicht kennen. Jesus, there are people here today that don't know you yet. Und wenn das du bist, dann bete ich jetzt für dich. And if that is you, I'm praying for you today. Papa, ich bitte dich, dass du sich ihnen zeigst und dich offenbarst. Daddy, I ask you that you reveal yourself to them. Dass du eine Sehnsucht und ein Verlangen schenkst, dich kennenzulernen. That you create a longing within them to know you. Und dass dieser Schritt heute möglich ist. And that this step could be possible today. Es braucht nicht viel. It doesn't take much. Ein Ja zu dir. Just a yes Ein to Ja zu dir, you. Jesus, was du getan hast. A yes to what you did. Und ich bitte dich, dass das möglich ist, dieses Ja heute zu dir zu sagen, ganz persönlich in unserem Herzen. And I ask you that this is possible today, that we can give this personal yes to you today. Jesus, ich bete auch für uns, die wir im Käfig vielleicht sitzen, Jesus, I pray for those of us that might be caught in a cage. die wir ausbrechen wollen, die wir Veränderungen brauchen in unserem Leben. Those of us that want to break out, that need a change in their lives. Ich bitte dich, zeig, wie das möglich ist. I ask you, show how this is possible. Nimm uns an die Hand und führ uns raus. Lead us by the hand and lead us out. Danke, dass du da bist und treu wie in Davids Leben auch zu uns stehen wirst. Thank you that you're here and that you faithful like you were in David's life. You want to be with us as well. Jesus, ich bete auch für Menschen, die sich nach solchen tiefen Freundschaften sehen. And I pray for people that are longing for such deep friendships. Nach tiefen Männer- und Frauenfreundschaften. Deep friendships among men or among women. Jesus, ich bitte dich, dass du uns hilfst, neue Schritte zu gehen, unser Herz aufzumachen und wirklich Zeit mit solchen Männern und Frauen zu verbringen, die mit dir auch gehen. I ask you that you help us to open our hearts to really take the steps into these relationships. Lass uns ein Vorbild sein dafür. Let us be examples for that. Begegne uns jetzt in dieser Zeit. Meet us in this time. In deinem Namen beten wir, Jesus. In your name we pray, Jesus. Und wir sagen zusammen, And we say together, Amen. Amen.
unvergleichlich ist.